Soundeffekt Regenschirm aufspannen. So Rauschen kann man vielleicht, wir schauen, vielleicht entferne ich selbst das Rauschen. Das Ganze kommt auch auf YouTube einfach. Ich habe ja schon in letzter Zeit auch schon öfter Soundeffekte hochgeladen. Wenn jemand den Soundeffekt für sein Videoprojekt benötigt, einfach benutzen. Kostenlos frei, gerne mich nennen als Urheber. Und ja, kann ja jeder free use for your projects of the sound effect.